우리 교회는 음악 전문인이 많이 있어서 참 감사한 것 Unsere 같습니다. Kirche ist überfüllt mit den Menschen, die talentiert sind in Musik. 감사함을 감사하다라고 표현할 수 있는 게 축복인 것 같아요. Dass wir das Wort Dankeschön ausdrücken zu können, das selbst ist ein Segen für uns. 저는 예수님 믿고 가장 큰 변화가 있다면 한 해를 마무리할 때마다 감사하게 되더라고요. Die größte Veränderung in meinem Leben, nachdem ich Jesus Christus akzeptiert habe, war, dass ich den Tag mit der Danksagung abschließen kann. 예수님 믿기 전에는 항상 후회하는 인생이었습니다. Bevor ich Jesus Christus kannte, war mein Leben immer in einer Entmutigung. 왜냐하면 내가 세운 목표, 내가 이루고 싶은 그걸 위해 살았기 때문에요. Denn ich hatte bestimmte Ziele, die ich erreichen wollte, und ich hatte besondere Wünsche, die ich erreichen wollte, und dies habe ich nicht alles immer erreicht und ich war immer in Sorgen. 그런데 예수님 믿고 하나님의 자녀가 되고 나니까 제 계획이 사라졌습니다. Aber nachdem ich Jesus Christus geglaubt habe, verstand all meine Wünsche und all meine Ziele. 내가 하나님의 축복된 자리에 있다는 이것이 감사라는 걸 알게 됐습니다. Und ich konnte realisieren, dass der heutige Tag für mich der größte Segen für mich ist. 멸망받아야 할 내가 예수 그리스도를 통해 하나님의 자녀가 된 이것이 너무나 감사였습니다. Ich sollte aufgrund der Sünde zugrunde gehen, aber Jesus Christus ist für mich gekommen und ich wurde erlöst. 아까 우리 원단 기도회 일강할 때 윤찬이가 막 돌아다니더라고요. Gerade haben wir die erste Predigt erhalten und dann während der Predigt konnte ich den Remnant Yunchan sehen, der immer hin und her lief. 근데 윤찬이 엄마 아빠는 불꽃같이 아이를 보호하려고 하는 걸 봤습니다. Und die Eltern von dem Kind wussten ganz genau, wo er ist und wollten ihn immer in Schutz nehmen. 막 혼자 다니는 것 같은데 엄마 아빠의 보호 속에 있었어요. Er ist immer gerannt, hin und her gerannt, aber die Eltern von ihm wussten ganz genau, wo er ist und er war in dem Schutz von den Eltern. 이제 예수 그리스도 안에 있는 우리는 우리 혼자 막 다니는 것 같지만 하나님의 불꽃 같은 눈동자 안에 우리의 인생이 있음을 확신하시기 바랍니다. Und so ist das Leben auch bei uns. Unser Leben sieht aus, wie als würden wir verschiedene Arten von Richtungen gehen, aber wir sind in dem Schutz Gottes drin. 이제 더 이상 내가 혼자가 아니라 나와 함께 하시는 그리스도가 우리와 함께하고 계심을 확신하시기 바랍니다. Wir leben jetzt nicht mehr allein, sondern jetzt müssen wir die Zuversicht haben, dass dieser Jesus Christus mit uns ist. 함께 하시는 주님이 우리를 어떻게 인도하실지 기대하시기 바랍니다. Ich hoffe, dass ihr die Erwartung habt, wie Jesus Christus uns führen wird. 그래서 오늘의 제목은 일을 행하시는 여호와라고 하는 제목으로 말씀을 나누고자 합니다. Der heutige Titel lautet also Gott, der die Werke vollbringt. 인생을 내가 사는 것이 아니라 하나님께서 살게 하시는 겁니다. Unser Leben führen wir nicht mit unserer Kraft, sondern Gott gibt uns seine Führung. 우리 인생을 이끄시는 분이 여호와 하나님이십니다. Derjenige, der unser Leben führt, ist der Jehova Gott. 우리가 이끌어가는 삶을 살려고 하니까 힘든 거지 하나님이 이루시는 그 길을 가면 쉽습니다. Unser Leben wird in der Schwierigkeit sein, wenn wir versuchen, unser Leben nur mit unserer Kraft zu leben. Aber wenn wir in der Führung Gottes sind, dann wird es viel einfacher. 그래서 2025년도는 하나님께서 이끄시는 그 여정 속에 우리의 인생이 있길 주님의 이름으로 축복합니다. Darum segne ich euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass das kommende Jahr 2025 ein Jahr wird, das wir die Leitung des Heiligen Geistes folgen. 우리는 2025년 제123 RUTC 영원 응답의 시작으로 인도받습니다. Im Jahr 2025 werden wir in die ewige Antwort des ersten, zweiten und dritten OTC hineingeführt. 그래서 독일은 그 시작이 바로 일을 행하신 여호와로부터 시작되는 그 응답으로 인도받으려고 합니다. Deshalb greifen wir hier im deutschen Feld im Jahr 2025 das Wort der Herr, der es tut, auf. 오늘 우리가 예레미야서를 읽었습니다. Heute haben wir Jeremia durchgelesen. 예레미야가 살았던 시기는 매우 혼란한 시대였습니다. Die Zeit, in der Jeremia lebte, war eine chaotische Zeit. 정치적으로는 아시리아파, 애굽파, 신바벨론파 이 4분 5열이 되었던 정치 상황이었어요. In den politischen Umfeldern gab es viele verschiedene Arten von Menschen, die für verschiedene Seiten zuständig waren. Einige Seiten waren für Ägypten, einige Seiten waren für Babylon und einige Seiten waren für die anderen mächtigen Länder. 그러다 보니까 경제적으로, 사회적으로도 혼란할 수밖에 없죠. Das bedeutet, dass auch wirtschaftlich und auch gesellschaftlich viele verschiedene Arten von Problemen gab. 그러다 보니까 하나님의 말씀보다 세상의 여론과 세상의 말들에 사람들이 붙잡혀 버린 거예요.
Und damit wurden Menschen mehr von den weltlichen Kulturen, von den allgemeinen Meinungen beeinflusst, statt das Wort Gottes. 그때 하나님께서 예레미야를 부르셔서 하나님의 말씀을 전하게 하십니다. Besonders in einer Zeit, in der das Wort Gottes verloren ging, rief Gott Jeremia, damit er das Wort Gottes wiederherstellen kann. 예레미야라는 이름은 여호와께서 세우셨다, 여호와께서 올리신다라는 이름입니다. Die Bedeutung des Namens des Propheten Jeremia ist, der Herr hat aufgerichtet, der Herr hat erhöht. 예레미야는 베냐민 땅 아나돗의 제사장들 중 hil기야의 아들로 태어났었죠. Jeremia wurde als Sohn Hilkias, eines Priesters aus Anatot im Land Benjamin geboren. 그는 태어나기 전에 하나님의 소명을 받은 사람이에요. Jeremia erhielt seine Berufung bereits vor seiner Geburt. 예레미야서 1장 4절로 9절에 이렇게 기록하고 있습니다. In Jeremia Kapitel 1, Vers 4 bis 9 steht so geschrieben. 여호와의 말씀이 내게 임하니라 이르시되 내가 너를 모태에 짓기 전에 너를 알았고 내가 배에서 나오기 전에 너를 성별하였고 너를 여러 나라의 선지자로 세웠노라 하시기로 내가 이르되 슬프도소이다. 주 여호와여 보소서 나는 아이라 말할 줄을 알지 못하나이다 하니 여호와께서 내게 이르시되 너는 아이라 말하지 말고 내가 너를 누구에게 보내든지 너는 가며 내가 네게 무엇을 명령하든지 너는 말할지니라. 너는 그들 때문에 두려워하지 말라. 내가 너와 함께하여 너를 구원하리라. 나 여호와의 말이니라 하시고 여호와께서 그의 손을 내밀어 내 입에 대시며 여호와께서 내게 이르시되 보라 내가 내 말을 네 입에 두었노라. Und das Wort des Herrn geschah zu mir und sprach, ehe ich dich im Mutterleib bildete, habe ich dich erkannt und ehe du aus dem Mutterschoß hervorkamst, habe ich dich geheiligt, ich habe dich zum Propheten für die Völker bestimmt. Da sprach ich, ach Herr, siehe, ich kann nicht reden, denn ich bin zu jung. Aber der Herr sprach zu mir, sage nicht, ich bin zu jung, sondern wohin ich dich sende, dahin solltest du gehen. Und was ich dir gebete, das sollst du reden. Fürchte dich nicht vor ihnen, denn ich bin mit dir, um dich zu erretten, spricht der Herr. Und der Herr streckte seine Hand aus und rührte meinen Mund an und sprach zu mir, siehe, ich lege meine Worte in deinem Mund. 아멘. Amen. 여러분들이 여기 앉아 있는 것처럼 보이지만요. 여러분들이 모태 짓기도 전에 하나님은 여러분들을 알고 계셨다는 거예요. Es sieht zwar so aus, als würden wir hier gewöhnlicherweise sitzen, aber Gott hat uns vor unserer Geburt bereits bestimmt. 그런데 우리 자신을 제일 무시하는 것 같아요. Aber in meisten Fällen ist das so, dass wir uns selbst wirklich nicht wertschätzen. 예레미야도 그랬어요. Und Jeremia war das genauso. 슬프도소이다 주 여호와여 보소서 나는 아이라. In Vers 6 steht, da sprach ich, ach Herr, siehe, ich kann nicht reden, denn ich bin zu jung. 말을 할 줄 알지 못하나이다. Dann hat er noch gesagt, ich bin nicht in der Lage zu sprechen. 우리는 항상 그렇게 말할 때가 너무나 많아요. Und es gibt so viele Fälle, wo wir uns wirklich unterschätzen. 저는 할 수 있는 게 없어요. Wir sagen oft, ich kann nichts tun. 저는 능력이 없어요. Ich bin unfähig. 그렇습니다. So ist es. 하나님은 우리 능력이 없는 줄 아시고 우리의 힘이 없는 줄 아시고 성령으로 함께 하신다고 하셨어요. Gott weiß ganz genau, dass wir kraftlos sind. Gott weiß genau, dass wir unfähig sind. Deshalb hat er uns den Heiligen Geist versprochen. 그런 나를 아시고 하나님은 부르신 겁니다. Gott wusste ganz genau, dass wir schwach sind. Deshalb hat er uns berufen. 그래서 나의 현실과 상황에 속지 마시고 이런 나를 아시고 함께 하신다고 하신 그 약속의 말씀을 붙잡으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Darum sollten wir nicht vor unserer Situation oder vor unserer Realität täuschen lassen, sondern wirklich daran glauben, dass Gott mit uns ist. 아이고 말할 수 없다라고 했던 예레미야가 요시야 왕 13년부터 시드기야 왕 11년까지 약 42년간 선지자로 활동했습니다. Jeremia, der sagte, dass er sei zu jung und dass er nicht in der Lage ist zu sprechen. Er diente aber 42 Jahre als Prophet von Jesias 13. Regierungsjahr bis zum 11. Jahr Zedekias. 나는 할 수 없지만 함께 하시는 하나님을 붙잡을 때 가능하다는 겁니다.
Und damit können wir verstehen, für uns ist alles unmöglich, aber wenn wir den Gott festhalten, dann wird es alles für uns möglich. 어찌 보면 할 수 없다라고 말하는 것이 어떻게 보면은 진짜 깨달은 사람이죠. Die Aussage von diejenigen, die sagen, dass sie nichts können, bedeutet, dass sie wirklich gläubig sind. 우리의 능력의 한계를 모르면서 설치는 것보다 내가 할 수 없다는 걸 깨달은 게 축복이에요. Es ist eigentlich viel besser und es ist wirklich viel besser als diejenigen, die sagen, dass sie alles machen können und dass sie wirklich alles versuchen, was sie können. Und es ist viel besser, dass wir unsere Schwäche kennen und dies anerkennen und mit dem Glaube hinausgehen. 내가 할 수 없다는 걸 알기 때문에 나에게 오신 그리스도를 붙잡아야 될 이유를 알기 때문이죠. Und wir kennen den Grund, dass für uns alles unmöglich ist. Darum halten wir mehr an dem Jesus Christus fest, der deswegen für uns gekommen ist. 그래서 우리를 위해 오신 그리스도를 붙잡으시길 주님의 이름으로 Ich 축복합니다. segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr wirklich an den Jesus Christus festhalten könnt, der für uns gekommen ist. 첫 번째입니다. Der erste Punkt für heute. 혼란한 시대에 정확한 하나님의 말씀을 붙잡은 예레미야입니다. Erstens ist es Jeremia, der in einer chaotischen Zeit das genaue Wort Gottes ergriff. 많은 여론과 음모 앞에서 자신의 부족함을 알았던 사람이죠. Jeremia prüfte zuerst seine eigene Schwäche angesichts vieler allgemeiner Meinungen und Intrigen. 33장 1절에 보니까 예레미야가 분명히 하나님의 올바른 말씀을 전했는데 그 결과는 축복이 아니라 시대들에 가둬지게 되는 고통이었어요. In Jeremia Kapitel 33 sehen wir ganz genau, dass Jeremia das genaue Wort Gottes weitergegeben hat, aber dass er deswegen ein Leid erfahren hat, nämlich er wurde ins Gefängnis geworfen. 보통 우리가 생각하면 하나님의 일을 했으니까 하나님이 기뻐하시는 일을 했으니까 내게 좋은 일이 생겨야 되는데 오히려 더 고통하는 일이 올 때가 많아요. Und es gibt auch Fälle, wo wir mehr Schwierigkeiten erleben, obwohl wir etwas Gutes für Gott getan haben. 그러다 보면 이런 말 저런 말을 듣게 되죠. Und in dieser Situation werden wir viele verschiedene Arten von Meinungen hören. 그러다 보니까 혼란스러워질 수밖에 없는 겁니다. Und dann werden wir chaotisch sein. 그때 예레미야는 그런 사람의 말을 들은 게 아니라 하나님께서 주신 정확한 언약을 붙잡았습니다. Aber in der Zeit hat Jeremia nicht auf die Worte von Menschen gehört, sondern das genaue Bündnis Gottes ergriffen. 분명히 1장 후반절에 이렇게 말씀하고 있죠. Und im Ende des Verses, also Ende des ersten Verses steht so geschrieben. 여호와의 말씀이 그에게 두 번째로 임하니라. Und das Wort des Herrn geschah zum zweiten Mal zu Jeremia. 여러분들 신앙생활 하면서 다른 사람 말 듣지 않고 또 사람 말에 영향받지만 않아도 승리할 수 있습니다. Während unserem Glaubensleben ist es wichtig, dass wir nicht von den Worten von Menschen beeinflusst werden, sondern nur auf das Wort Gottes fokussiert zu sein. 어찌 보면 교회는 완전한 사람들이 모이는 곳이 아니거든요. Denn die Kirche ist keine Versammlung von den Menschen, wo alles perfekt ist. 구원받고 치유받을 사람들이 모이는 곳이에요. Menschen, die das Heil brauchen, Menschen, die die Heilung empfangen müssen, diese Menschen müssen in die Kirche kommen. 그러다 보니까 이런 말 저런 말이 많아요. Und weil es so eine Versammlung ist, werden viele verschiedene Arten von Meinungen geben. 서로 자기 판단의 기준으로 하는 말들이 많아요. Und es gibt so viele Verurteilungen von Menschen, die aus ihren eigenen Gedanken stammen. 그래서 수군수군 되는 것도 많아요. Und es gibt so viele Gerüchte, auch innerhalb der Kirche. 거기에 속으면 안 됩니다. Davon sollten wir niemals getäuscht werden. 원래 교회는 그런 것이에요. Die Kirche ist eigentlich immer so. 그래서 말씀 중심으로 인도받지 않으면 속게 돼요. Darum sollte das Wort für uns das Zentrum sein. Ansonsten werden wir getäuscht. 그래서 예수님의 제자들과 같이 다른 사람 말하지 않고 사람들의 말하지 않고 3년 동안만 예수님이 가르쳐 주신 걸 가지고 집중만 해도 많은 변화가 일어나게 Wenn 돼요. wir das Genaue tun würden, wie die Jünger von Jesus Christus getan haben, wenn wir 3 Jahre lang nur auf das Wort Gottes fokussieren und wenn wir nicht auf die Worte von Menschen achten, dann werden wir erfolgreich sein. 그래서 2025년을 시작하는 이 시점에 우리가 결단하기를 원합니다. Und für das Jahr 2025 möchten wir eine wichtige Resolution treffen. 예수님께서 가르쳐 주신 망대, 여정, 이정표에 집중하겠다. Lasst uns nur auf die Wachtürme, Reise und Wegweisern fokussieren, was Jesus Christus uns gelehrt hat.
예수님이 3년 동안 제자 훈련 시키신 것처럼 예수님이 가르쳐 주신 것 가지고 다른 사람 말 하지 않고 사람 말에 영향받지 않고 오직 그리스도로 결론 내겠다. Wie Jesus Christus 3 Jahre lang das Jüngerschaftstraining durchführte, möchten wir nur auf die Lehren von Jesus Christus konzentrieren, sodass wir auch das Jahr 2025 nur davon beeinflusst werden zu können. 그러면 예수님께서 주신 그 말씀이 여러분의 인생을 이끌어 가실 겁니다. Wenn wir darauf konzentrieren, dann wird das Wort Gottes in unserem Leben kommen. 오늘 예배에 어린아이부터 어른까지 모였어요. In diesem Gottesdienst sehen wir verschiedene Arten von Altersgruppen. 서로의 입장과 상황이 다 다릅니다. Damit können wir erkennen, dass alle verschiedene Arten von Meinungen und Verurteilungen haben. 그런데 말씀이 선포되어지는 시간 주의 성령께서 깨닫게 하시면 각자 입장에 맞는 정확한 말씀이 붙잡아지게 돼 있어요. Aber in der Zeit des Gottesdienstes, wenn wir beim Hören den Heiligen Geist empfangen würden, dann wird uns die genaue Predigt und das genaue Wort Gottes in uns kommen und dadurch werden wir eine Einheit. 예배하는 중에 역사하시는 성령의 역사를 실제로 믿으시고 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Lass uns die feste Zuversicht Gottes gewinnen, sodass wir daran glauben können, dass der Geist Gottes in dem Gottesdienst wirkt. 예레미야 보십시오. Lass uns die Figur namens Jeremia einmal anschauen. 시위대들에 갇혀서 혼란스러울 수도 있었잖아요. Er könnte auch eine Verwirrung erleben, denn er wurde ins Gefängnis geworfen. 그런데 그는 혼란에 속지 않고 하나님께서 주신 정확한 말씀을 붙잡고 시작한 겁니다. Von dieser Verwirrung wurde er nicht getäuscht, sondern er hat in dieser Zeit an dem genauen Bündnis Gottes festgehalten. 왜냐하면 세상은 사람의 말에 의해서 움직여지는 것이 아니고 하나님의 말씀의 성취로 움직여지기 때문에 그렇습니다. Denn die Welt bewegt sich nicht nach den Worten von Menschen, sondern durch das Wort Gottes. 그렇다면 내 인생을 어디에다 둬야겠습니까? Dann wo sollen wir unser Leben als Richtung setzen? 성취될 하나님의 말씀에 내 마음과 생각을 담으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Für die Erfüllung des Wortes sollten wir unseren Gedanken, unseren Herzen einlegen. 그러면 두 번째로 정확한 말씀을 붙잡으면 미래가 보이기 시작합니다. Zweitens, wenn man das genaue Wort Gottes ergreift, öffnet sich der Blick für die Zukunft. 하나님의 정확한 말씀을 붙잡으면 하나님께서 행하실 그 일이 보이게 돼 있어요. Wenn wir das genaue Wort Gottes ergreifen, dann werden wir sehen, was Gott in Zukunft tun wird. 2절에 이렇게 말씀하고 Im 있습니다. Vers 2. 일을 행하시는 여호와, 그것을 만들며 성취하시는 여호와, 그의 이름을 여호와라 하는 이가 이와 같이 이르시도다. So spricht der Herr, der es tut, der Herr, der es bildet, um es festzusetzen. Jahwe ist sein Name. 우리 인생을 우리가 만들어가는 게 아니에요. Unser Leben wird nicht von unseren eigenen Stärke gebildet. 세상은 너의 인생을 너가 살라고 얘기합니다. Die Welt lehrt uns, dass wir unser Leben mit unseren eigenen Stärken leben müssen. 우리의 열심으로 살라고 얘기하는 거예요. Sie sagt, dass wir mit unserem Fleiß leben sollen. 맞는 말이지만 영적으로는 완전히 틀린 말입니다. Das klingt richtig, aber spirituell gesehen, das ist falsch. 정확한 하나님의 말씀을 붙잡으면 그 말씀이 우리를 움직이시는 Wenn wir 거예요. das genaue Wort Gottes ergreifen, dann wird dieses Wort unser Leben bestimmen und führen. 내 인생을 내가 만드는 게 아니라 정확한 언약을 붙잡는데 그 말씀 성취 속에 우리 인생이 들어가 버리는 거예요. Unser Leben wird nicht von uns gebildet, sondern wenn wir das genaue Wort Gottes ergreifen, dann führt dieses Wort Gottes uns in die Erfüllung des Wortes. 저는 복음 모를 때는 신앙 따로 내 인생 따로였어요. Als ich das Evangelium nicht so gut kannte, habe ich ein separates Leben geführt. Ein Leben mit dem Evangelium und ein Leben, was sehr weltlich war. 그러니까 얼마나 인생이 고생됐겠습니까? Und mein Leben war ständig in Problemen. 근데 이제 복음을 깨달으니까 그게 아니라 하나님의 말씀을 붙잡는데 그 말씀 속에 모든 것이 있다는 걸 알게 됐어요. Eines Tages konnte ich realisieren, dass das Wort Gottes wahr ist und dass in dieser Wahrheit alles drin ist. 우리 자녀들에게 부탁합니다. Und ich möchte das auch meinen Kindern sagen. 하나님의 말씀 성취 속에 있으면 된다. Ihr müsst in der Erfüllung des Wortes sein. 하나님의 말씀대로 되기 때문에 그 말씀 성취 속으로 인도받아라. Weil alles nach dem Wort Gottes geschieht. Darum solltet ihr in der Erfüllung des Wortes sein. 광야길을 어떻게 인도받았습니까? Wie wurden die Israeliten die Reise der Wüste geführt? 성막 중심으로 언약궤가 가는 그 길을 따라갔는데
결국 가나안으로 들어갔어요. Sie haben stiftete-orientiertes Leben geführt und sie folgten nach der Bundeslade. Und eines Tages waren sie im Kanaan. 그 과정에 많은 말들도 있었고 많은 사건도 있었어요. Inmitten von den Prozessen gab es viele verschiedene Arten von Meinungen und Aussagen. 그런데 그 말대로 그 상황대로 된 게 아니라 언약계대로 인도받았습니다. Aber all die Ereignisse und die zukünftigen Dinge wurden nicht nach den Aussagen von Menschen durchgeführt, sondern durch das Bündnis Gottes. 하나님은 살아계시고 지금도 우리와 함께하고 계십니다. Gott ist auch jetzt lebendig und er ist auch jetzt mit uns. 지금도 하나님의 나라의 일을 이루어가고 계십니다. Jetzt möchte er in dieser Zeit die Angelegenheiten des Reiches Gottes in Erfüllung bringen. 그래서 우리가 할 건 정확한 언약을 붙잡고 하나님이 열어주시는 그 말씀을 따라 인도받으면 돼요. Jetzt sollten wir nur das genaue Bündnis Gottes festhalten und in eine Richtung gehen, wo Gott für uns bestimmt hat. 신앙생활 10년, 30년 했다가 우리의 기준이 아니죠. Das 10-jährige Glaubensleben oder das 20-jährige Glaubensleben, das ist nicht der Standard. 내 안에 무엇이 담겨 있느냐가 중요한 겁니다. Was in uns gebildet wurde, das bestimmt unser Glaubensleben. 30년, 40년 다녔는데 내 안에 불신앙이 담겨 있다. 사실은 불신앙한 거죠. Wenn ich 40 Jahre lang in die Kirche gehe, aber trotzdem, wenn Unglauben in mir ist, dann hat es wirklich das Ganze keine Rolle mehr gespielt. 내가 오늘 예수님 믿었다. 그 믿음 안에 있다면 그 사람은 30년 다니는 것보다 훨씬 더 중요한 믿음 속에 있는 겁니다. Wenn ich auch nur für einen Tag Jesus Christus in mir aufgebaut habe, wenn ich diese Inhalte in mir besitze, dann habe ich mehr verdient als diejenigen, die 20, 30 Jahre lang in die Kirche gegangen sind. 우리의 신앙의 행위에 속지 마시기 바랍니다. Wir sollten nicht von den äußeren Verhaltungen von Menschen getäuscht werden. 우리 안에 사단의 망대가 무너지고 하나님의 망대가 세워지는 2025년이 되시길 주님의 이름으로 Ich 축복합니다. segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass im Jahr 2024 und das Jahr 2025 ein Jahr wird, dass die Wachtürme von Satan zerbrochen wird und der Wachturm Gottes in uns errichtet wird. 그러면 우리가 진짜 할 게 뭡니까? Und dann, was müssen wir denn tun? 3절에 너는 내게 부르짖으라 내가 네게 응답하겠고 네가 알지 못하는 크고 은밀한 일을 네게 보이리라. Im Vers 3 steht ganz genau, was unsere Aufgabe ist. Rufe mich an, dann will ich dir antworten und will dir Großes und Unfassbares mitteilen, das du nicht kennst. 아멘. Amen. 하나님께서 하시겠다고 하셨어요. Gott hat gesagt, dass er das tun würde. 우리가 할 건 뭡니까? Was müssen wir denn tun? Was ist unsere Aufgabe? 나의 연약함을 고백하고 이런 연약한 나에게 오신 그리스도를 붙잡는 겁니다. Wir müssen nur anerkennen, dass wir schwach sind und mit unserer Schwäche zu Christus gehen und von ihm die Kraft erhalten. 주님께서 성령으로 함께 하시겠다고 하신 그 약속을 붙잡고 부르짖어 기도하는 Wir 겁니다. müssen nur an das Versprechen festhalten, dass Gott mit seinem Geist mit uns sein würde. Mit diesem Versprechen sollten wir nur hinausgehen. 그래서 아침에 눈을 떴을 때 내 생각으로 시작하는 것이 아니라 예수님께서 가르쳐 주신 것으로 시작하는 겁니다. Also, wenn wir jeden Morgens aufwachen, dann sollten wir nicht mit unseren Gedanken den Tag starten, sondern mit den Lehren des Herrn Jesus Christus beginnen. 우리는 가끔씩 이야기하다 보면 되게 많이 아는 것처럼 얘기해요. Wir führen die Gespräche mit Menschen und dann tun wir so, als würden wir vieles wissen. 근데 차분하게 생각해 보면 우리가 세상에 대해서 아는 게 많겠습니까? 모르는 게 더 많겠습니까? Aber lass uns mal ein bisschen genauer denken. 모르는 게 훨씬 더 많죠. Haben wir mehr Erkenntnisse für die Welt oder nicht? 근데 Eigentlich eher 우리는 nicht. 대단히 많이 아는 것처럼 막 얘기한단 말이죠. Aber wir sagen unsere Meinungen und wir zeigen unseren Aussagen, als würden wir auch die Menschen sagen, dass wir vieles von dieser Welt wissen. 그래서 내 생각을 의지하지 마시고 하나님의 말씀에 정확한 이정표를 따라 인도받으시길 주님의 이름으로 Darum 축복합니다. hoffe ich, dass ihr nicht von euren eigenen Gedanken getäuscht werdet, sondern an das genaue Bündnis Gottes festhalten und nach dem Wegweisern von Jesus Christus euer Leben lebt. 그때 깨달았습니다, 저는. Und dann, in dem Moment habe ich realisiert, 아, 나는 말하면 할수록 실수할 수밖에 없는 사람이구나. je mehr ich rede, desto mehr Fehler begehe ich. 하나님의 말씀만 참말이시구나. Nur das Wort Gottes ist die Wahrheit. 왜냐하면 내가 본 게 다가 아니거든요. Denn aus meiner Perspektive sehen die Dinge ganz anders aus. 다른 사람에 대해서 생각할 때도 제 생각을 없애기로 했어요. Und ich habe auch versucht, meine eigenen Gedanken wegzulöschen, wenn ich die anderen Menschen schaue. 왜냐하면 내가 본 게 다가 아니거든요. Denn alles, was ich schaue, all die Phänomene, die ich schaue, ist nicht die Wahrheit.
단지 하나님께서 세계 복음화하기 위해서 만나게 하신 그 만남을 의미 있게 붙잡는 겁니다. sondern ich möchte immer die Bedeutungen von dem Treffen herausfinden, was Gott für mich erlaubt hat. 그래서 하나님의 정확한 말씀을 붙잡을 때 우리 안에 망대가 서고 그 정확한 언약을 붙잡을 때 미래를 보여주시는 그 여정을 가는 것입니다. Also, wenn wir das genaue Wort Gottes in uns tragen, dann wird der Wachtum in uns errichtet. Und wenn wir das genaue Bündnis in uns festhalten, dann werden wir die Reise sehen, was Gott für uns in Zukunft zeigen würde. 눈에 보이는 응답 이전에 하나님은 보이지 않는 응답의 시스템을 우리 안에 세우시죠. Bevor wir den sichtbaren Segen empfangen, sollten wir zuerst die Systeme vorbereiten, das unsichtbar für uns ist. 그래서 3절 후반절에 보니까 네가 알지 못하는 크고 은밀한 일을 하나님은 이루고 계시는 겁니다. Im Vers 3 steht am Ende, und will dir Großes und Unfassbares mitteilen, das du nicht kennst. 그리고 나서 응답이 오는 거예요. Und erst dann werden die Antworten kommen. 독일도 그렇고 보니까 로또가 있더라고요. 로또. Auch in Deutschland und auch bei den anderen Ländern gibt es Lotto. 근데 이런 돈을 관리할 수 있는 시스템이 없는 사람이 로또에 당첨돼서 큰 돈을 가지니까 오히려 그것 때문에 망하는 거예요. Und dann sehen wir auch Fälle, die Menschen, die nicht die Fähigkeit besitzen, das Geld zu verwalten, eine große Zahl von Geld verdient haben und dann treffen sie eine Situation, wo sie nicht mal wissen, was sie mit diesem ganzen Geld tun werden. 하나님은 무조건 응답하시는 게 아니라 우리가 그걸 감당할 수 있는 그릇으로 준비케 하시고 이끌어 가시는 거예요. Gott möchte uns nicht direkt segnen, sondern er möchte uns trainieren, dass wir ein entsprechendes Gefäß vorbereiten können, sodass wir die Inhalten, sodass wir die Antworten Gottes auch tragen können oder leisten können. 하나님은 정확하십니다. Gott ist präzise. 그러니까 나중에는 이렇게 깨달아지는 거예요. Und dann habe ich eines Tages diese Wahrheit erkennen, 내가 응답 받을 만한 그릇이 아니었구나. dass mein Gefäß nicht groß genug war, um die Antworten zu empfangen. 내가 진짜 해야 될 건 예수님께서 가르쳐 주신 그것을 잘하는 것이구나. Und zuerst, der erste Schritt, den ich gehen muss, war, erst mit den Lehren von Jesus Christus klarzukommen und dies vollständig zu verstehen. 하나님이 하라는 건 대충 하고 자꾸 다른 걸만 하니까 안 되는 거예요. Ich habe nicht die Dinge getan, was Gott mir als Aufgabe gegeben hat. Und ich habe versucht, nur mit meiner eigenen Stärke verschiedene Arten von Versuche durchzugehen. Und darum bin ich gescheitert. 우리는 2025년을 기대하면서 이제 예수님이 하라고 하셨던 그 길을 가고 그 망대 속에서 이정표를 세우는 거기에 집중하시길 주님의 이름으로 Jetzt 축복합니다. beginnen wir das Jahr 2025. Lass uns nur mit der Reise Gottes beginnen, was Gott uns gezeigt hat, und mit dem Wachtum hinausgehen. 그러면 세 번째로 오는 응답이 문제, 갈등, 위기가 응답의 기회로 보여지기 시작해요. Die dritte Antwort für uns ist, Probleme, Konflikte und Krisen werden zu Gelegenheiten für Antworten. 사람이 힘이 있으면요, 도전하게 돼요. Wenn man eine Kraft besitzt, dann sind wir in der Lage, eine Herausforderung zu machen. 근데 자꾸 힘이 없으면 귀찮아져요. Aber wenn wir keine Stärke in uns haben, dann wird alles für uns nervig. 귀찮아지고 포기하게 돼요. Es wird alles für uns nervig und wir werden nur aufgeben. 그게 문제가 아니라 내가 힘이 없는 거예요. Die Situation ist nicht das Problem, sondern dass ich keine Kraft habe. Das 그래서 ist das 영적인 힘이 Problem. 있는 사람들과 이렇게 대화하면 뭔가 새로운 도전을 하게 돼요. Wenn ich Gespräche führe mit den Menschen, die die spirituelle Stärke besitzen, dann sehe ich immer die Gelegenheiten, wo ich Herausforderungen machen kann. 근데 영적인 힘 없는 사람과 대화하면 뭐든지 다 귀찮아지고 문제가 되는 거예요. Aber wenn ich Gespräche mit den Menschen führe, die keine spirituelle Stärke besitzen, dann wird alles für mich nervig und ich will nichts tun. 그래서 우리의 시작이 정확한 언약을 붙잡고 하나님이 보여주신 그 길을 하나님 주시는 힘으로 인도받는 겁니다. Der genaue Start sollte für uns so sein, dass wir das genaue Wort Gottes, dass wir das genaue Bündnis Gottes festhalten und in die Reise gehen, was Gott uns gezeigt hat. 문제라고 보였던 것들이 응답으로 보이기 시작하죠. Und wenn wir diese spirituelle Stärke gewinnen, dann werden wir die Probleme als die Gelegenheiten schauen. 위기가 기회가 되어집니다. Die Probleme werden zur Gelegenheit. 어찌 보면 내 인생에 막힌 모든 것이 새로운 전환점이 되기 시작하는 거죠. All die verschlossenen Türen werden zu einem Wendepunkt, sodass ich eine neue Herausforderung machen kann. 혹시 문제 속에 계신 분이 계신다면 하나님께서 주신 새로운 전환점으로 누리시길
주님의 이름으로 Wenn 축복합니다. es unter uns Menschen gibt, die Probleme haben oder die verschlossene Türen haben, dann segne ich euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr in dem Jesus Christus einen neuen Wendepunkt finden könnt. 그러니까 이스라엘 백성들이 완전히 망한 줄 알았는데 하나님께서 6절에 이 성읍을 치료하고 낫게 하시고 평강과 진실로 풍성하게 하신다고 약속하십니다. Und nachdem die Israeliten diese spirituelle Stärke gewonnen haben, konnten sie die spirituelle Wahrheit erkennen. Gott hat genau so versprochen, ich will diese Stadt heilen und sie gesund machen. Sie wird voller Frieden und Wahrheit sein. 7절에 보니까 유다와 이스라엘의 포로를 돌아오게 해서 그들을 처음과 같이 세우시겠다고 Dann 약속하셨어요. hat er noch versprochen, ich werde die Gefangenen Judas und Israels zurückbringen und sie wieder aufrichten wie zuvor. 8절에는 모든 죄악을 사할 것이라고 약속하십니다. Im Vers 8 steht deutlich, ich werde all ihre Schuld vergeben. 9절에는 뭐라고 얘기합니까? Was steht im Vers 9? 세계의 열방 앞에 기쁜 이름, 찬송, 영광이 될 것이며 그들은 내가 이 백성에게 베푼 모든 복을 들을 것이요 모든 평안으로 말미암아 두려워하며 떨리라. Im Vers 9 steht geschrieben, sie werden ein Name der Freude, des Lobes und der Herrlichkeit vor allen Völkern sein. 여러분들은 하나님의 축복의 은혜를 받을 충분한 자격이 있는 분들이에요. Ihr habt bereits die Identität, sodass wir den Segen Gottes empfangen können. 그걸 믿으시기 바랍니다. Und ich hoffe, dass ihr daran glaubt. 우리가 예수님을 믿는다는 게 그냥 일이 아닙니다. Und dass wir an Jesus Christus glauben, das ist keine gewöhnliche Sache für uns. 아무나 받을 수 있는 게 아니에요. Und das ist nicht für allen gegeben. 여러분들이 예수님을 그리스도라고 고백하는 것 이것 자체가 하나님의 은혜가 아니고는 깨달을 수가 없는 거예요. Dass wir dieses Bekenntnis abgeben können, dass Jesus der Christus ist, das ist keine gewöhnliche Sache. 그래서 속지 말라는 겁니다. Darum solltet ihr nicht getäuscht werden. 그래서 정확한 언약 붙잡으라는 겁니다. Darum sollten wir an das genaue Bündnis festhalten. 내 상황이나 다른 사람 말, 다른 사람의 평가에 속지 마시고 나를 자녀 삼으신 그리스도의 언약을 붙잡으시라는 겁니다. Ihr solltet niemals von euren eigenen Gedanken und Meinungen und Bewertungen von anderen Menschen getäuscht werden, sondern an das Versprechen Gottes festhalten und wirklich daran glauben, dass Gott uns als Kinder berufen hat. 그래서 10절, 11절에 이렇게 말씀하시죠. Und im Vers 10 und Vers 11 steht so geschrieben, 여호와께서 이와 같이 말씀하시니라. der Herr hat so gesprochen. 너희가 가리켜 말하기를 황폐하여 사람도 없고 짐승도 없다 하던 여기 곧 황폐하여 사람도 없고 주민도 없고 짐승도 없던 유다 성읍들과 예루살렘 거리에서 즐거워하는 소리, 기뻐하는 소리, 신랑의 소리, 신비의 소리와 및 만군의 여호와께 감사하라. 여호와는 선하시니 그 인자하심이 영원하다는 소리와 여호와의 성전에 감사제를 드리는 자들의 소리가 다시 들리리니 이는 내가 이 땅에 포로를 돌려보내어 지난날처럼 되게 할 것임이라. 여호와의 말씀이니라. So spricht der Herr an diesem Ort, von dem ihr sagt, es ist verrödet. Es gibt keine Menschen und kein Vieh, werden wieder Freudenrufe und Jubelklänge zu hören sein. Die Stimme des Bräutigams und die Stimme der Braut, die Stimme derer, die sprechen, dankt dem Herrn der Herrscharen, denn der Herr ist gütig, denn seine Gnade währt ewig. Und die Stimme derer, die Dankopfer zum Haus des Herrn bringen, werden wieder zu hören sein. Denn ich werde das Geschick des Landes wenden, wie früher, spricht der Herr. 아멘. Amen. 내 인생이 끝난 줄 알았고 내 인생에 소망이 없는 줄 알았는데 정확한 언약을 붙잡고 인도받는데 하나님께서 회복시키시는 겁니다. Unser Leben sah hoffnungslos aus. Unser Leben sah so aus, als hätten wir keine Zukunft. Aber wenn wir das genaue Bündnis Gottes festhalten, dann werden wir sehen, wie Gott seine Werke vollbringt. 우리 인생의 주인은 우리가 아닙니다. Der Herr unseres Lebens sind nicht wir. 우리 인생의 주인은 나를 구원하신 예수 그리스도이십니다. Der Herr unseres Lebens ist Jesus Christus, der uns erlöst hat. 이제 주인의 자리에서 내려와서 내 인생의 주인 되신 그리스도 앞에 인도받으시기 바랍니다. Jetzt sollten wir nicht unseren eigenen Herrn sein, sondern die Position, die wir bis jetzt hatten, sollten wir an dem Herrn geben. 회복은 누가 시키시는 겁니까? Wer bringt uns die Wiederherstellung? 하나님께서 회복시키시는 겁니다. Nur der Gott, der Herr. 그래서 2025년 연말에는 여러분들의
여러분들의 인생을 회복시키신 하나님의 은혜를 회복하는 최고의 날 되시길 주님의 이름으로 Ich segne 축복합니다. euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass das kommende Jahr 2025 ein Jahr wird, sodass wir unseren Lebensherrn ändern können. 결론입니다. Jetzt kommen wir zu unserer 그렇다면 우리는 Schlussfolgerung. 어떻게 적용해야겠습니까? Dann, wie sollten wir diese Worte in unserem Leben anwenden? 예수님께서는 앞으로 일어날 일을 아시고 정확하게 말씀을 주셨습니다. Jesus Christus wusste ganz genau, was in der Zukunft passieren würde, und er gab uns genaue Antworten auf die kommenden Dinge. 이 세상을 우리의 힘과 능력으로 할 수 없기 때문에 성삼위 하나님께서 보좌의 능력으로 함께 하신다고 하셨거든요. Weil wir ganz genau wissen, dass wir unser Leben nicht durch Herr oder Kraft tun können. Deshalb hat er uns die Kraft des dreieinigen Gottes erlaubt. 이 보좌의 축복이 아침, 낮, 밤에 누려지시길 주님의 이름으로 Ich 축복합니다. hoffe, dass wir diese Kraft des Thrones Tag und Nacht genießen zu können. 그래서 3년을 결단하시기 Ich 바랍니다. hoffe, dass ihr eine Resolution für 3 Jahre lang durchzieht. 예수님이 제자를 3년 동안 훈련시키신 것인 만큼 나도 예수님께서 가르쳐 주신 것만 가지고 3년을 집중하겠다. Wie Jesus Christus 3 Jahre lang seinen Jüngern trainiert hat, möchten wir auch dieses Training durchführen, sodass wir 3 Jahre lang nur auf das Wort Gottes fokussieren können. 그래서 우리가 어떠한 행위를 하기 이전에 실제 예수님께서 가르쳐 주신 이것이 우리의 마음과 생각과 뇌에 어떻게 각인될 것인가를 놓고 생각해 보시기 바랍니다. Und es ist viel wichtiger, dass wir das Wort Gottes in Herz, Gedanken, Gehirn und Seele einzuprägen. 결국 뇌 과학이 발전하면서 우리의 행동을 컨트롤하는 모든 것이 뇌에 있다고 얘기하지 않습니까? Mit der Entwicklung der Neurologie haben wir uns festgestellt, dass was unser Leben bestimmt, nicht von anderen Dingen kommen, sondern dass das Gehirn alles kontrolliert. 그렇다면 예수님께서 주시는 이 말씀이 어떻게 내게 각인될 것인가를 놓고 생각해 Dann 보세요. sollten wir kurz nachdenken, was die Lehren Gottes oder wie die Lehren von Jesus Christus in unseren Gehirnen eingeprägt werden. 그래서 우리가 아침의 시작을 내 생각으로 시작하는 게 아니라 예수님이 가르쳐 주신 그것으로 시작하는데 나의 뇌에 각인되기 시작하고 그것이 영혼과 연결될 때 하나님과 소통되어지기 시작합니다. Und dann, wenn wir jeden Tag und wenn wir morgens mit den Lehren von Herrn Jesus Christus anfangen würden, dann werden wir die wahre Kommunikation mit Gott wiederherstellen. 그래서 실제 하나님께서 성령으로 우리와 함께 하시는 것을 실제로 확인하게 되죠. Und wir werden wirklich prüfen können, dass Gott mit seinem Geist mit uns ist. 이걸 조금만 인도받는데 우리 안에 망대, 여정, 이정표 이 여정 속에 인도받게 되어져요. Und Zeit für Zeit werden wir davon geführt. Und eines Tages werden wir herausfinden, dass in unserem Leben die Wachtürme, die Reisen und die Wegweisern aufgestellt wurde. 저 같은 경우도 호흡을 통해서 이걸 각인시키고 있습니다. Und ich versuche auch durch die Atmungen diese Inhalte in mir einzuprägen. 여러분도 여러분의 방법을 가지고 예수님이 가르쳐 주신 것을 어떻게 내 것으로 누릴 것인지 한번 생각하시고 거기에 집중하시기 바랍니다. Ich hoffe, dass ihr auch eure eigene Art und Weise finden könnt, sodass ihr die Lehren von Jesus Christus in eurem Gehirn einprägen zu können. 그러면 그 안에서 나오는 하나님의 힘이 있거든요. Wenn die Lehre von Jesus Christus in uns eingeprägt wird, dann besteht eine Kraft. 세상을 살릴 수 있을 만큼 300%의 그 힘을 가지고 237 나라 5천종 복음화를 위해서 나가는 거예요. Und wir werden die Kraft von 300%igen Antworten erhalten. Und damit werden wir 237 Länder und 5000 Volksgruppen retten. 저는 오늘 이야기 들었는데 Das habe ich heute mal gehört. 우리 타고 집사님이 어렸을 때 다녔던 교회가 독일 선교사님이 일본에다 세운 교회였대요. Ich habe heute erfahren, dass die Kirche, die Diakon Tago besucht hat, eine Kirche war, was von den deutschen Missionaren aufgestellt wurde. 그 교회 주일학교 출신인 거예요. Und er kam aus dieser Sonntagsschule. 그냥 독일에 온 게 아니죠. Er ist nicht einfach nach Deutschland gekommen. 이것만으로도 굉장한 의미가 있을 것 같다. Einfach mit diesem Fakt gibt ihm viele Bedeutungen. 하나님의 주권 속에 있다면. Das bedeutet, dass er in der absoluten Souveränität Gottes ist. 거기에 함께한 우리 지 집사님 역시 하나님께서 하나님의 일을 위해서 돕는 배필로 함께 독일을 보내셨다. Und die Diakonin Ji, die Frau von unserem Diakon Tago, ist die Begleiterin von ihm, sodass sie gemeinsam die Souveränität Gottes in Erfüllung bringen zu können. 여기 독일 오고 싶어서 오신 게 아니라
하나님이 갈 수밖에 없도록 만드셨대요. Denn sie wollten nicht freiwillig hier kommen, sondern Gott hat ihnen die Situationen gegeben, sodass sie hier kommen mussten. 하나님 우리에게 복잡하도록 하지 않도록 오직 갈 수밖에 없도록 만들어 놓으신 거죠. Gott möchte uns keine komplizierte Wege geben, sondern er gibt uns immer die Situationen, sodass wir für seine Entscheidung auch frei entscheiden können. 그렇기 때문에 우리는 우리의 힘이 아니라 하나님 주시는 힘이 필요한 겁니다. Darum brauchen wir nicht unsere eigene Stärke, sondern die Kraft Gottes. 내 안에서 나오는 게 아니라 위에서 주시는 하나님의 은혜가 필요한 것이죠. Wir brauchen keine Gabe von uns, sondern eine Gnade, was von dem Himmel herabkommt. 그래서 하나님은 독일 복음화를 이루실 겁니다. Gott wird die Missionierung Deutschland durchführen. 하나님은 유럽을 살리길 원하십니다. Gott möchte Europa retten. 하나님은 237 나라 5천 종족을 살리길 원하세요. Gott möchte, dass wir 237 Ländern und 5000 Volksgruppen retten. 많은 사람들은 유럽이 안 된다라고 얘기를 해요. Viele sagen, dass Europa unmöglich sei. 독일은 불가능하다고 Sie 얘기합니다. sagen, deutsche Missionierung ist absolut unmöglich. 저도 그렇게 생각합니다. Und das habe ich auch so gedacht. 그런 현장에 오직 그리스도의 이름으로 나갈 하나님의 사람을 오늘 이 자리에 불러주신 줄 믿습니다. Aber ich glaube fest daran, dass Gott uns die Menschen gegeben hat, die eigentlich mit Jesus Christus hinausgehen wollen. 우리의 상황과 형편과 현실은 절대 불가능입니다. Unsere Realität, unsere Lage ist absolut unmöglich für die Missionierung Deutschland. 이것을 너무나 잘 알기 때문에 우리는 하나님의 힘이 필요함을 고백합니다. Das wissen wir selber und darum bekennen wir, dass wir die Kraft Gottes benötigen. 그래서 우리는 부르짖으라고 하신 그 말씀대로 하나님의 힘이 필요함을 부르짖고 기도할 때 하나님께서는 약속하신 그 힘을 우리에게 주실 줄 믿습니다. Wie Gott uns beauftragt hat, sollten wir Jesus Christus anrufen und in dem Moment wird er uns die Kraft geben, sodass wir das in Erfüllung bringen können, was er machen möchte. 그래서 2025년 금토일 시대를 열어갈 것입니다. Und im 2025 würden wir gerne das Zeitalter von Freitag, Samstag und Sonntag starten. 금요일에 모여서 하나님의 말씀으로 치유를 받고 Jeden Freitag wollen wir uns versammeln und durch das Wort Gottes die Heilung erleben. 금요일에는 세계복음의 흐름을 함께 가면서 Am Samstag sind wir im gleichen Fluss für die Weltmissionierung. 주일에는 하나님이 위에서 주시는 그 놀라운 힘을 본격적으로 누리면서 인도받길 원합니다. Am Sonntag würden wir gerne erleben, was Gott vom Himmel uns gibt. 그래서 월요일부터는 하나님 주신 그 힘으로 나에게 맡기신 현장을 그리스도의 생명의 빛으로 살려나가는 겁니다. Ab Montag sollten wir mit der Kraft Gottes starten, sodass wir unsere gegebenen Feldern mit der Kraft Gottes retten können. 오늘 약속하신 이 말씀 그대로 우리의 현장에 이루어가실 줄 믿습니다. Dieses Wort wurde uns versprochen und ich glaube fest daran, dass Gott all diese Worte in Erfüllung bringt. 그래서 2025년도 우리도 다민족 예배를 시작하려고 합니다. Und wir würden auch ganz gerne in den nächsten Jahr die multikulturelle Gottesdienste starten. 당장에 북독일에 있는 현지인들이 어떻게 전도해야 되냐고 질문을 해요. Die Einheimischen aus Norddeutschland fragen uns, wie sie evangelisieren können. 독일 사람들 가운데 이걸 질문한다는 게 너무나 놀라운 일이에요. Das ist wirklich erstaunlich, dass die Deutschen solche Fragen stellen. 왜냐하면 문화적으로 전도할 수 없는 문화거든요. Denn sie befinden sich in einer Situation oder in einer Kultur, wo sie die Evangelisation nicht durchführen können. 근데 하나님 주시는 그 마음이었겠죠. Und ich glaube fest daran, dass das ein Herz von Gott war. 이제 그분들을 훈련시킬 수 있도록 다민족 예배를 시작하려고 합니다. Jetzt möchten wir sie trainieren und darum werden wir die multikulturelle Gottesdienste starten. 몰랐는데 우리 세은이가 보니까 치유 사역에 관심이 많더라고요. Und ich habe erfahren, dass Remnants Herren wirklich viel Interesse für die Heilungsdienste hat. 그래서 우리가 그동안 치유 사역, 치유 팀들이 있었는데 또 새롭게 하나님 또 연결해서 같이 인도받을 팀이구나라는 생각이 들었어요. Wir haben bereits Heilungsteams und das haben wir zuerst gebildet und ich glaube fest daran, dass sie eine neue Mitgliederin sein wird, die diese Dienste auch mit uns durchführen kann. 이번에 제가 렘넌트 수련회 계획하면서 하나님이 하시면 쉬운데라는 생각을 많이 했어요. Ich habe dieses Mal Remnant Retreat geplant und dann habe ich mir gedacht, wenn Gott all dies übernimmt, dann wird es 프랑스 viel 크레이 einfacher. 지역에서 수련회를 하면서 갑자기 지역 캠프를 해야만 되는 상황이었어요. In der Region von Frankreich, also in der Region namens Cré, in Frankreich haben wir eine Situation gehabt, wo wir wirklich das Kulturkampf durchführen mussten. 그래서 그 현장에 뭔가 그리스도의 복음을 전할 수 있는
메시지가 필요했거든요. Dann hatten wir eine Botschaft gebraucht, so dass wir das genaue Wort Gottes, dass Jesus der Christus ist, verkünden zu können. 근데 당장 프랑스어를 배워서 전할 수가 없잖아요. Aber es ist ja für uns absolut unmöglich, dass wir Französisch auf einmal zu lernen und auf Französisch das Evangelium zu predigen. 그걸 전하는 무언극을 전달하는 게 참 중요했거든요. Dann hatten wir etwas gebraucht, so dass wir ohne diese Sprache dieses Evangelium bezeugen zu können. 다들 이걸 어떻게 해야 되느냐고 했어요. Und bevor wir dies durchgeführt haben, haben viele uns gefragt, wie sie das machen können, also wie sie diese Pantomime durchführen können. 근데 우리 세운 랩런트 너무 쉽게 이거 쉽다는 거예요. Aber die Remnants Herren sagte zu uns, das ist aber viel einfacher. 아, 하나님이 예비한 사람이 있구나. Und damit können wir uns feststellen, dass sie diejenige ist, die Gott für uns vorbereitet hat. 우리의 생각으로는 불가능하지만 하나님은 하나님 나라의 일을 위해서 하나님이 준비해 놓으신 게 있습니다. Für uns ist alles unmöglich, aber Gott hat für die Angelegenheiten des Reiches Gottes etwas vorbereitet. 하나님이 준비하신 그것으로 시작하면 됩니다. Wir müssen nur damit beginnen, was Gott für uns vorbereitet hat. 그러면서 제가 기도하고 있는 게 하나 있습니다. Und ich habe noch ein Gebetsanliegen. 이제 우리 교회도 24 기도팀이 일어나야겠다. In unserer Kirche sollte 24 Stunden Gebetsteams aufstehen. 특히 독일 교회 같은 경우는 다 한국에 각자 교회가 있고 섬기는 교회들이 있습니다. Denn die Besonderheiten von unserer Kirche ist es, dass wir viele Zugehörigkeiten haben und eine Kirche haben, wo wir eigentlich gehen. 그런데도 독일에 와서 독일 선교라고 하는 것으로 하나 되어서 우리가 기도하며 인도받고 있죠. Aber jetzt befinden wir uns in Deutschland und wir haben das eine Ziel, was wir haben, die deutsche Missionierung. Und unter diesem Ziel werden wir gemeinsam geführt. 그래서 실제 24 기도하는 팀을 통해서 본격적으로 기도가 시작될 수 있도록. Und wir wollen jetzt 24 Stunden Gebetsteam aufstellen, so dass wir für die deutsche Missionierung 24 Stunden beten zu können. 실제 우리 후대들에게 기도가 무엇인가를 전할 만큼 기도하는 팀으로. So dass wir unseren Nachwelt erklären können, was das Gebet ist. 그래서 우리 렘넌트들이 세상 나가기 전에 기도가 이것이구나 볼 만큼 응답을 누리는 그 팀이 일어나도록 함께 기도해 주시기 바랍니다. Und so, dass unsere Nachwelt sehen können, was das Gebet überhaupt bedeutet und wie die das durchführen können. Und damit wir als diese Vorbilder aufstehen können, ich hoffe, dass ihr dafür mal betet. 그래서 2025년 일을 행하실 여호와 하나님을 바라보며 감사하길 원합니다. Und im Jahr 2025 würden wir gerne auf den Gott schauen, der die Werke vollbringt und damit hinausgehen. 우리는 할 수 없지만 하나님께서 함께 하신다고 약속하셨습니다. Für uns ist es absolut unmöglich, aber Gott hat uns versprochen, dass er mit uns sein würde. 그래서 우리가 다른 거 하지 마시고 예수님이 가르쳐 주신 그것만 집중하길 원합니다. Lass uns nichts anderes durchführen, sondern wirklich damit beginnen, was Jesus Christus uns gelehrt hat. 그래서 2025년 마무리할 때는 주님이 우리를 이렇게 인도하셨습니다를 서로 포럼할 만큼 응답 누리시기 바랍니다. Und lass uns so viel Antworten genießen, sodass wir am Ende des Jahres von 2025 ein Forum teilen können, das Gott uns bis jetzt so geführt hat. 옆 사람을 축복하길 원합니다. Lass uns miteinander segnen. 일을 행하시는 여호와 하나님께서 당신과 함께 하십니다. Gott, der die Werke vollbringt, wird mit dir sein. 여러분이 일을 행하려고 하지 마시기 바랍니다. Ich hoffe, dass ihr nicht versucht, die eigene Werke vollzubringen. 일은 하나님이 이루시니까 우리는 약속 붙잡고 기도하는 겁니다. Der Herr ist derjenige, der es tut. Darum müsst ihr an diesem Versprechen nur festhalten und beginnen. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Herr, wir danken dir. 사람의 말이나 여론에 속지 말게 하시고 우리에게 주신 주의 말씀을 굳게 붙잡게 하여 주옵소서. Lass uns nicht von den allgemeinen Meinungen und Worte von Menschen getäuscht werden, sondern an das genaue Wort Gottes festhalten. 특별히 예수님께서 가르쳐 주신 망대, 여정, 이정표가 우리의 마음, 생각, 뇌, 영혼에 각인되게 하여 주옵소서. Lass der Wachturm, die Reise und die Wegweisern in unseren Herzen, in unseren Gedanken, in unseren Gehirn und in unsere Seelen eingeprägt werden. 이 말씀을 가지고 부르짖어 기도할 때 이를 행하신 여호와의 하나님의 역사를 보게 하여 Wenn wir 주옵소서. an diesem Versprechen glauben und beten, lass uns die Werke sehen und Gott sehen, der die Werke vollbringt. 그래서 오직 여호와께만 영광 돌리게 하여 주옵소서. Und wir wollen dir nur die größte Ehre erweisen.
예수 그리스도의 이름으로 감사하며 Im Namen 기도드렸습니다. unseres Herrn Jesus Christus haben wir gebetet. 아멘. Amen.